Fährst du weiter? Ich kann ja nicht mehr weiter. Gire tu stavaš. Hab ich ihm gemacht. Ich wollte mit hier festhalten, aber Das ist ein Sitz. Du musst hier aufbewahren. Das Ja, ist Schaff hier nichts fressen. ich gehe ein bisschen tiefer in den Wald, darf ich? Aber nicht so. Ich sehe dich und dich. Und ich, gut. Umdrehen, hinsetzen. Oh, geschafft. Siehst du? da kann man das Wald drauf. Pascal. Oder Sophie könnten wir hochtragen und dann halte ich sie fest. Schafir, Oder Sophie. Schafir, Oder Sophie. hat Schafir. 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 Mama. Halt's mal runter. Oder wir können Sophie hier hochtragen und dann halte ich sie fest. Dann können wir einen Schafie machen. Schafir. Dann können Dobry wir piesek. Dobry pieseczek. Przyszłeś grzeczny, jesteś misiu grzeczny. Szafir. Dann könnten ja. So, komm runter weiter. Pascal, komm. Wir müssen jetzt einen Moment ausruhen. Ja, einen Moment war schon. Komm jetzt. Ausruhen. Patrz, Schafir. Komm, ich helfe dir raus, runterzukommen. Musst du umdrehen. So geht man nicht. Umdrehen, festhalten. Na, Mami, was ist los? Kann noch vielleicht niemand, wenn wir Nee, vielleicht. wenn wir zurückkommen. Wenn wir zurückkommen. No. Ich darf es nicht. Pascal, nein. Ja, auch nicht. So, komm. Pascal will auch. Schafir, sonst doch was dran. Guck fest. So, chodźcie, idziemy. Warte, Schafir, Pascal will auch. geh doch. Ich habe es draufgesessen und da könnten Pfui. zwei drauf. Pfui. Pfui. Pascal, Chodź, Schafir. auch darauf. Schafir. Pascal. Schafir. Mami. Der kommt doch nicht. Schafir. Schafir. Schafir, komm. Okay. Geh mal. Schafir, Schafir, komm. Papa, geh mal. Papa, geh mal. Papa, geh mal. Nein, ich gehe nicht. Ein Stück. Was möchtest du? Ich wollte runter. Okay, rückwärts runtergehen. Komm weiter.